Schaffen Sie die bestmöglichen Wachstumsbedingungen für Ihre Pflanzen. Unsere Pflanzenenergiesparlampe Flora Booster 500 bestrahlt Ihre Lieblinge ganzjährig mit dem vollen Lichtspektrum. Die steckerfertige Leuchte wird mit einer 6,5 Watt LED Pflanzenlampe ausgeliefert und verfügt über ein 3 Meter langes Anschlusskabel mit eingebautem Ein-Ausschalter. Unsere Flora Booster 500 erhalten Sie in den zeitlosen Farben Zink und Weiß.